Moin zusammen, dir juckt auch wieder die Gashand und willst wie wir die Dolomiten mit dem Motorrad erleben? Dann erfährst du hier 10 Tipps, die unsere Tour durch die Dolomiten so perfekt gemacht haben. Welche Pässe du selbstverständlich nicht verpassen darfst, erfährst du auch noch nebenbei. Und wenn du einfach nur ein geiles Tourenvideo sehen möchtest, bist du hier auch richtig. Los geht's! Und zwar zu sechst. Ralf mit der Transalp, ich mit der Monster 821, Andreas mit der R9T, Maxi mit der Monster Evo, Timo mit seiner Africa Twin und Flo mit der CB 500F. Ja, das bringt mich direkt zu Tipp Nummer 1. Anreise mit Anhänger oder Zug. Are you serious? Ja, die ersten werden jetzt schon die Augen verdrehen. Aber für alle wie wir, die nördlich vom Weißwurst-Äquator leben, ist es nicht verwerflich, die Böcke Huckepack zu nehmen, um die Anreise etwas zu beschleunigen und die Reifen zu schonen. Team 1 startet bereits Freitag früh und macht in Kiefersfelden, in Spuckweite der österreichischen Grenze, einen Zwischenstopp. Am nächsten Morgen fahren wir die restlichen 200 Kilometer über den Brenner zu unserem Basecamp im Grödnertal. Team Vanessa May ist da bereits schon einige Stunden unterwegs und schließt langsam auf. Obwohl das Navi gegen uns arbeitet, vielleicht doch lieber da lang. Nee, wir nehmen doch lieber die Landstraße ist doch nett. Ich kann mich nicht entscheiden. Kommen wir pünktlich um 14 Uhr und insgesamt 1100 Kilometer später zum Check-in in Santa Cristina an. Unser Basecamp Apartments La Rives der Familie Isara Senenor. Aber seht selbst. Gegen 18 Uhr trudelt dann auch Team Vanessa nach knapp 13 Stunden Fahrt ein. Noch fix die Karren abgeladen, lecker essen gehen und zeitig ins Bett. Denn morgen früh geht's endlich auf 2 Rädern weiter. Kleine Roomtour gefällig? Wir hatten das Apartment Julia. 117 Quadratmeter, 3 Badezimmer, Betten für bis zu 8 Personen, voll ausgestattete Küche und eine riesige Terrasse mit Gasgrill. Ein weiteres Highlight für Maxi, das Trampolin. Für alle anderen die riesige Garage mit Fahrstuhl direkt auf die Terrasse. Mega! Aber nicht nur das Haus selbst hat uns überzeugt, sondern auch seine Lage. Tipp Nummer 2: Sucht euch ein zentrales Basecamp. Apartments La Rives ist unweit der Sellerrunde und hat mit den Top 10 Dolomitenpässen direkt vor der Tür die perfekte Lage. Eine feste Unterkunft zu haben, statt jeden Tag ein neues Hotel anzufahren, war die beste Entscheidung für diesen Trip. Es erspart uns morgens das lästige Packen, Gewicht auf den Bikes und gibt uns die Freiheit, die Tagestouren beliebig zu planen. So, genug gequatscht, Zeit zum Motorradfahren.
Heute ist Sonntag. Wer sich zuvor etwas einliest oder einfach auf Renate, die Chefin des Hauses, hört, weiß, Tipp Nummer 3, Sellerrunde am Wochenende meiden. Deswegen fahren wir direkt mal in die entgegengesetzte Richtung zur Seiseralm. Auf ruhigen Nebenstrecken durch süße Alpendörfer gewöhnt man sich langsam wieder ans Kurvenwetzen und Kolonnefahren. Einfach toll, mit den Jungs wieder auf so einer Tour zu sein. Der darauffolgende Nigerpass zeichnet sich durch dichte Wälder und unaufgeregte, lang gezogene Kurven aus. Perfekt zum Aufwärmen der Knochen und Reifen. Oben am Berggasthof Niger-Jochhaus hat man einen tollen Blick auf die Rosengartengruppe. Der Nigerpass führt südlich direkt runter auf den Carrère-Pass. Bevor wir Richtung Osten zum San Pellegrino-Pass fahren, machen wir einen kurzen Stopp am gleichnamigen Carrère-See, der mit dem Latte Mar im Hintergrund ein beeindruckendes Panorama bietet. Der Carrère-Pass selbst blieb mir mehr so als kurvige Verbindungsstraße statt einer wirklichen Passstraße in Erinnerung. Aber wer will sich schon über perfekten Asphalt und tolle Kurven beschweren? Apropos Beschweren, der San Pellegrino Pass hat nichts von beidem. Aufgrund des rissigen Asphalts und den wenigen Kurven könnt ihr euch den gleich wieder aus dem Kopf streichen. Verpasst kurz vor Falcade nicht die Abfahrt zum Valais Pass, denn da kommt schon etwas mehr Fahrfreude auf. Es sei denn, man braucht bei der Pinkelpause etwas länger und bekommt ein fahrendes Hindernis vor die Front. Ich muss das! Oh, noch so ein scheiß T3. Dessen Fahrer nach wenigen Kurven aber direkt Mitleid bekommt und Platz macht. Solche Nettigkeiten werdet ihr übrigens häufiger in den Dolomiten zu sehen bekommen. Mit mega Panoramen oder eindrucksvollen Serpentinen kann der Valais Pass jetzt auch nicht punkten, aber gänzlich langweilig war der auch nicht. Gutes Mittelfeld mit viel Wald und tollem Asphalt. Und reimen tut sich das auch noch. Weiter geht's nach Padatsch und dann Richtung Norden. Der heutige Anwärter auf den Mehr Glück als Verstand Award ist dieser Kollege hier. An dieser Stelle eine Kolonne überholen? Weiß ich nicht, Digga. Weiß ich nicht, muss das? Was auf jeden Fall muss, das berühmte Sellerjoch. Nach einem kurzen Zwischenstopp in Canazei, Ein bisschen Kultur.
geht's am späten Nachmittag über die Südrampe hinauf zur Passhöhe. Der Asphalt ist einfach nur großartig und durch die dichten Nadelwälder erhascht man immer wieder einen spektakulären Blick auf das Felsmassiv der Sas Pordoi. Sobald man die Passhöhe passiert, ist der Blick frei auf den majestätischen Langkofel. In den kommenden Tagen werden wir den Ausblick auch noch bei besserem Wetter genießen. Versprochen. Die erneut perfekt asphaltierten Straßen der Nordrampe schlängeln sich mit großen Radien runter ins Tal. Hier kann man deutlich mehr Tempo machen als auf der Südrampe. Auch die Fahrradfahrer. Wie überall in den Bergen gilt, bleibt schön auf eurer Seite. Vor allem in nicht einsehbaren Kurven. Wer Kurven schneidet, hat einen kleinen. Ihr wisst schon. Nach knapp 170 Kilometern kommen wir wieder zu Hause an. Ralf mit seiner Transalp allerdings nur auf einem Zylinder. Wo habe ich das denn schon mal gehört? Der Klassiker, die CDI-Einheit unter der Sitzbank. Mal schauen, ob wir das diesmal auch wieder hinkriegen. Guten Morgen! Während Ralf und Andreas eine Elektrowerkstatt in der Nähe aufsuchen, um die neuralgischen Kontakte der CDI-Einheit nachzulöten, ballern wir anderen 4 Richtung Grödnerjoch oder auch Passo Gardena genannt. Bei bestem Wetter fahren wir die Westflanke Richtung Osten. Das Grödnerjoch verbindet Gröden mit dem Gardatal und verläuft auf ganzer Länge unterhalb des Sellerstocks. Absolut surreal, diesem Felsmassiv so nah zu sein. Direkt hinter der Passhöhe geht es runter Richtung Kurva, auf den Asphalt gewordenen Traum jedes Motorradfahrers. Es erwarten euch schönere Kurven als bei Jennifer Lopez und der neueste Asphalt, den der italienische Straßenbau zu bieten hat. Da kann man nur neidisch sein, wer hier jeden Tag zur Arbeit lang muss.
Weil wir zu selten angehalten haben, um die Drohnen in die Luft zu schmeißen, geht an dieser Stelle ein großer Dank und Gruß an den Kanal Reisevideos, der mich selbstlos mit zusätzlichem Drohnenmaterial versorgt hat. Als Dank schaut doch mal auf deren Kanal vorbei und lasst einen Daumen hoch. In Stern biegen wir rechts ab Richtung Valparola-Pass. Die Auffahrt längelt sich auf erneut Top-Asphalt erst durch dichte Wälder mit freiem Blick auf die umliegenden Gipfel und dann durch eine charismatische Gerölllandschaft. Hoch zum ersten Plateau, beim Restaurant Refugio Passo Valparola. Haltet hier auf jeden Fall kurz an und genießt den Ausblick runter ins Tal und auf der anderen Seite zum Lake Valparola. Vorbei an alten Weltkriegsbunkern geht's wenige Meter weiter zur Lagazuoi Seilbahnstation. Hier trifft der Valparola Pass auch auf den Passo di Falzarego und ihr auf den Tipp Nummer 4. An Sehenswürdigkeiten auch mal anhalten. Also nicht nur am Stoppschild, sondern so richtig mit Absteigen und so. Die Fahrt hoch zum Lagazuoi ist es auf jeden Fall wert. Wir jedenfalls hätten uns im Nachhinein sehr geärgert, wenn wir nur dran vorbeigefahren wären. Die freistehende Pendelbahn überwindet ganze 640 Meter und bringt euch zur 2742 Meter hoch gelegenen Bergstation. Garantiert nichts für Leute mit Höhenangst. Einmal oben angekommen, erwarten euch in alle 4 Himmelsrichtungen atemberaubende Panoramen. Aber seht einfach selbst. Kaum vorstellbar, dass sich im Ersten Weltkrieg italienische und österreichische Truppen in diesen Höhen erbitterte Kämpfe lieferten. Noch heute ist der Gipfel von Schützengräben durchzogen, die ins Felsmassiv geschlagen wurden. Ein metallischer Pfad direkt am Abgrund führt Richtung Gipfelkreuz. Einfach nur atemberaubend schön hier. Eine kleine Wandereinlage, die ihr euch nicht entgehen lassen solltet. Hallo, Timo! Scheiß Touris.
Nun ist es aber wieder an der Zeit, die Wander gegen Motorradstiefel zurückzutauschen. Wir nehmen den Passo di Falzarego Richtung Süden. Die, nennen wir es mal, westliche Hälfte schlängelt sich erneut wundervoll runter ins Tal. Anders als die östliche Hälfte, die eurem Fahrwerk und eurer Geduld einiges abverlangen wird. Dazu aber auch noch später mehr. Auf dem Weg zum Podoyoch geraten wir in einen kleinen Regenschauer. Statt toller Filmaufnahmen bekommen wir nur eingesaute Karren. Aber keine Sorge, auch das Podoyoch werden wir nochmal fahren. Ein kleiner Regenschauer. Die Böcke sehen aus wie Scheiße. Kurz vorm Sellerjoch lichtet sich der Himmel und wir können es erneut bei bestem Sonnenschein genießen. Bei diesem Panorama die beste Musikuntermalung, V2-Symphonie mit Fahrtwind. Erneuter Dank geht an den Kanal Reisevideos für die tollen Drohnenaufnahmen. Die heute nur knapp 100 gefahrenen Kilometer bringen mich zu Tipp Nummer 5. Plant weniger Kilometer, als ihr denkt. Es ist immer wieder erschreckend, wie wenig Kilometer man in den Bergen an einem Tag schafft, wenn man nicht die ganze Zeit Vollgas gibt und auch mal hier und da anhält, um die Aussicht zu genießen. Ein guter Richtwert: plant in den Bergen maximal die Hälfte an Strecke pro Tag, als ihr im Flachland würdet. Das war Teil 1 von 10 Tipps für deinen perfekten Motorradtrip in den Dolomiten. Wer mitgezählt hat, weiß, dass noch einige Highlights an Pässen fehlen. Und wenn du wissen willst, welche weiteren 5 Tipps wir auf Lager haben, schau bald mal wieder vorbei oder abonniere direkt den Kanal. Danke fürs Zuschauen, kommentieren, liken und bis zum nächsten Mal.